Salz 1, Pfeffer aus der Mühle 1 Esslöffel Öl 13 Stiele, Salbei 18 Scheiben magerer, luftgetrockneter Schinken, Klammer auf 100 Gramm Klammer zu, 1 je 1 rote und gelbe Paprikaschote, 11 Zweitel rote Zwiebel 1 eine Knoblauchzehe 1100 ml Gemüsebrühe 1 Esslöffel Balsamico Bianco 1 gemahlene Kreuzkümmel 1 Filetwaagerecht halbieren, salzen und pfeffern. Salbei waschen, trocken tupfen, Blätter abzupfen. Je 2 Scheiben Schinken der Länge nach etwas überlappend auf der Arbeitsfläche auslegen. Im gleichmäßigen Ab- und eine Käsescheibe füllen und die Schnitzel fest zusammendrücken. 3D Ei in einen tiefen Teller aufschlagen und verquirlen. Das Mehl und die gemischten Brotbrösel jeweils auf einen weiteren Teller geben. Die gefüllten Schnitzel zuerst in Mehl wenden, dann durch das verquirlte Ei ziehen und in den Brotbröseln einswenden. Die Panade leicht andrücken. In eine Pfanne das Butterschmalz erhitzen und die Schnitzel darin bei mittlerer Hitze auf jeder Seite etwa 3 Minuten goldbraun braten. Tipp: Dazu passt ein Kartoffelsalat aus 500 Gramm festkochenden Kartoffeln, 1 kleinen Zwiebel und einem Dressing aus 14 Rinderbrühe, 1/2 Teelöffel Senf, 2 Msp. Curry, Pfeffer, 1 Esslöffel Apfelessig und 5 Esslöffel Sonnenblumenöl. Stand je 4 Salbeiblätter darauflegen. Mittig die Hähnchenstücke darauflegen, den Schinken von beiden Seiten über das Fleisch klappen. Ofen auf 140 Grad vorheizen. Paprika in 2 Rauten, Zwiebel in Spalten teilen. Öl in einer beschichteten Pfanne erhitzen. Knoblauch andrücken. Saltimbocca mit Knoblauch 2 Minuten anbraten, wenden, weitere 2 Minuten braten. Auf ofenfesten Teller geben, im Ofen, Klammer auf Mitte Klammer zu, 8 bis 10 Minuten garen. 3 Paprika und Zwiebel in der Pfanne 5 Minuten anbraten. Rest Salbei, Brühe, Essig und eine Prise Kreuzkümmel zugeben, Flüssigkeit fast vollständig verkochen lassen. Dann zugedeckt 3 bis 4 Minuten dünsten. Gemüse salzen und pfeffern, mit Saltimbocca anrichten. Dazu passt Süßkartoffelstampf.